Jetzt werd ich allerdings mal da mal schauen. Vielleicht kann ich noch e paar Orks ermorden. Und mei Rüstung hab ich noch net. Ja, pass mal auf. Irgendwo sind die Orks. So mal. Ein Kopfschuss. Wow. Schau dir die Barriere an. Die Herrschaften sind da vorne. Schnell mit dem gemacht und vielleicht einmal gespeichert. Dann tun mer halt einfach mal hochleveln, oder? Geht ja genauso. Scheißegal. Oh. Jetzt kommt der Wolf auch noch. Geh bloß weg, jetzt. Alter, geh weg. Ich hab keine Zeit für die. Es ist auf jeden Fall schon mal einer gefallen. Jetzt aber weg da. So, Mann, ich bin die Hackfleisch. Feldherr, oh. Ein ganz harter. Geh her da. Mit deinen Kollegen hab ich schon aufgenommen. Alter, muss aufpassen. Ein Wahnsinniger. Alter, geh weg. Moment, kurz mal heilen. Weg das. Und dann heißt's Feuer frei. In den Schädel. Und das war's Ende. Ja, schön. Heiltränke. Sehr gut. Hab ich die Waffen mitgenommen? Schon, gell? Ja, pass auf. Ich hab noch zwei andere rumgehaut, oder? Oder einen? Weiß gar nicht. Ja, schön, gegen die Wölfe. Möcht da mitmachen, ha, Karnickel? Ja, weg da. Komm hier mal. Herr Wolf. Wer trifft den, ha? Oh, blödes Vieh. Ach, da liegt er. Ja gut, es sind auf jeden Fall schon mal drei weniger. Lauter Krieger, wer darf das wahr sein? Her mit den Härtesten. Oh Gott. Ja, so, mal, wie sind das? Eine ganze Armee Elitekrieger. Ich glaub, wenn wir die erwischen, bin ich tot. Mehr als tot. Ah, des ach noch. Hier bin ich ach noch vergiftet. Ja, darf des wohr sei? Ja, des is e bissje Eile geboten. Gegengift. Jetzt bin ich dot. Jetzt hat mich der Wolf gebissen. Diese blöde Sau. Aber wir haben ja gespeichert, gell? Diesmal waren wir wieder mal auf Zack. Wo war denn da e Wolf, hä? Werdet ihr wohl damit aufhören? Bleib stehen, Morra! Einer weniger. Der nächste. Oh Gott. Alter, lauf weg. Ich schalte mal um auf Feuerpfeile, ha? Vielleicht taugt denen des. Okay, jetzt komm ich. Hab ich, glaub, zwei auf einmal. Eine dumme Idee. Ja, Alter. Schon wieder umgehaut. Ja Gott, ich befürchte, das alles ist zum Scheitern verurteilt. Das heißt jetzt, wir treiben was anderes. Die Herrschaften kämpfen wir später vor. Die sind nämlich einfach z'eige. So drei, vier Orks wären kein Problem, aber ein ganzes Rudel ist schon ein Problem. Diese blöden, scheuen Hirsche. Die hab ich nie erwischt. Die treiben sich da irgendwo umeinander. Zumindest haben sie mir das erzählt. Ja, schau dir das an. Ja, was ist denn da los? Eine Brutstätte. Gottes Willen. Und da herum war der Typ, von dem die Mission ausgegangen ist. Da ist er. Zeig mir deine Ware. Was hat denn der? Armeebogen. Geschossschaden 95. Wow. Was sagt denn mein Bogen? 100. Ja gut. Überzeugt. Das Klump kannst du behalten. Und das da vorn war die Höhle von Ortega, gell? Vor langer, langer Zeit. Ja, warte mal. Was haben wir denn an Missionen? Bring Nemrok das Artefakt aus der Ruine im Norden. Das Problem ist, ich komm ja nimmer nach Geldern. Die Burg von Faring. Sag mal, sieht man irgendwo meinen Ruf von die Orks, ha? Weiß man das? Jagdgeschick. 225. Der Großwildjäger. Mein Jagdgeschick, ha? Das sollt ich ausbauen. Ja, scheiße. Was tu ich jetzt? 10 Hämmer brauch ich. Umbrak, das war in Silden, gell? Pass ma uff. Wir fliegen nach Silden. Da gibt's noch einiges zum Tor. Okay. Abrikadabri. Der Angriff auf die Orks war ein Reinfall. Hat leider nix hingehaut. Aber das kann einmal vorkommen, gell? Halb so tragisch. Ein Bett, jawohl. Das hab ich jetzt nötig. Nach meinen ganzen Niederlagen kurz mal ausgeschlafen. Enoch. Umbrak. Wer war denn Umbrak? Und den soll ich umbringen, gell? Den Krumpel. Zeig mir deine Ware. Das Problem is, wenn ich den jetzt umhau, sind wir alle sauer. Fläschchen. Der müsst irgendwie von hinten erstechen, gell? Das war das Ding. Verschwinde. Ja, wann darf ich denn eigentlich da rein, ha? Kann mir mal das einer sagen? Einfach da umspringen is scheiße. Und da schlagen se mich. Wer hat hier in der Stadt das Sagen? Umbrak ist unser Anführer. Aber ich weiß nicht, ob er Zeit für dich hat. Er ist immer sehr beschäftigt. Ja, das is mir bekannt, dass der beschäftigt is. Der Ruf is bei 52. Die Sklaven. Wo sind denn eigentlich meine Sklaven? Weiß denn noch irgendjemand, wo ich die Typen gepackt hab? Das is eine gute Frage, gell? Meine Sklaven. Sind das die da, ha? Da sind se. Das gibt doch nur wieder Ärger. Ich glaube, ich will das gar nicht hören. Und diese Deppen kann ich nicht umbringen. Der letzte Scheiß. Ich bring dich weg. Gut. Ich glaube, ich will das gar nicht hören. Aber vielleicht kann ich die Herrschaften in den Tod treiben, ha? Ich bring dich weg. Gut. Ist das vielleicht nix? Zeig mir deine Ware. So, denn hier. Ein Krummschwert. Oh, der Bolten. Ich hab ein Katana. Einige Dinge werden sich niemals ändern. Pass auf, ich versuch mal, meine Sklaven in den Tod zu treiben. Steinwurzel. Pass auf, da muss ich doch noch. Hartlots verschlammte Werkzeuge. Die hat er verloren. Bei den Ruinen, oh Gott. Die war, mein ich, irgendwo da vorne, oder? Die Ruinen. Und diese Sklaven, gell, die krieg ich nimmer los. Check das, das war das Quartier. Aber scheinbar mag er den Typ nicht. Warum auch immer. Auf jeden Fall werd ich mal versuchen, die Sklaven in den Tod zu treiben. Und wenn ich mich recht erinnert, haben wir da hinten noch ein Urvieh gehabt. Oder sagt mal. Braucht es einen Sklaven, ha? Oder zwei?